Also hier in meiner Umgebung, Ciudad Lineal, ist es noch recht ruhig. Aber ich glaube, im Bereich Chamartín wird es richtig abgehen. Für das muss ich den Bus nehmen. Das geht vielleicht, keine Ahnung, 26 Minuten bis dorthin. Was ich da natürlich mir hier nicht entgehen darf, ist ein Museumsbesuch. Also was heisst Museumsbesuch? Stadionbesuch. Aber nicht während dem Match leider, aber außerhalb. Also Stadion, wo ich so gesehen, gell? So einen richtigen Fußballsonntag haben wir hier jetzt. Ah, übrigens, ich tippe 2-1, weil Real hat eigentlich keinen Grund, ernst zu machen eigentlich. Ich weiss, Clásico hat Prestige, Real will es gewinnen, aber sie werden das ein bisschen ruhiger angehen. Barca will unbedingt gewinnen. Das haben sie ja an der Pressekonferenz gesagt. Ich hoffe, ich liege daneben, aber ich glaube, es wird ein 2-1 für Real. Es kann auch gerne ein 4-0 werden, aber ich sage mal 2-1. Okay, schaut mal an. Wow! Wie riesig das Ding ist, Alter. Oh my God. Das ist schon hure geil, Alter. Tschüss. Ihr versteht nicht, was ich damit ausdrücken will. Das ist ein Fußballtempel, Leute. Schaut mal. Scheiße. Und ich habe keine Ahnung, was die da machen. Also ich habe schon gewusst, dass es eine besondere Aura hat, das Stadion. Aber wenn ich da gerade vor dem stehe. Ich habe es sonst immer aus dem Fernsehen gesehen, weißt du? Aber jetzt bin ich einfach vorne dran, Alter. Geil, Alter. Okay, ich weiss, für was sie anstehen. Sie warten auf die Spieler. Die Spieler. Ich wollte die auch sehen. Da seht ihr, es ist noch nicht ganz fertig mit dem Bau. Sie sind immer noch dran. Ich glaube, es wird das Jahr fertiggestellt, wenn ich es richtig im Kopf habe. Ich meine, schaut die Fassade an. Die ist ja wirklich umgebaut worden jetzt, gell? Einzige, was vielleicht da ist, ist vielleicht da und vielleicht im Stadion drin, aber mehr weiß ich nicht. So, die Leute haben gemeint, dass die Tour irgendwo da startet. Es steht überhaupt nirgends, wo das anfängt. Im Fall, das ist so ein Scheissdreck. Also, die Tour, die ich schon gesehen habe, immerhin habe ich 50 Stutz für das angelegt. Ja, 50 Stutz. Weil ich es auch verpennt habe, das früher zu buchen oder keine Ahnung. Vielleicht habe ich auch falsch gebucht, kann auch gut sein. Aber für das gebe ich gerne mein Geld aus. Okay, da ist der Treffpunkt, ich habe es gefunden. Sehr schön. Passt von denen auf im Fall. Die sind zwar cool und so, aber das Ding ist, sie kommen zu dir, wenn das du mit ihnen Video machst, wenn das du mit ihnen Bilder machst und nachher kommen sie zu dir, genau da, und nachher wollen sie Geld von dir. Also, ihr könnt schon mit denen rumfeiern, rumviben und so, aber ihr müsst ihnen kein Geld geben, gell? Und auch da sind es nicht wenige, die sich da gemeldet haben. Ist ja klar, ist ja auch ein geiles Ereignis. Ich kann eigentlich auch wollen, traditionell etwas Weißes anlegen, aber ich habe es nicht gefunden, aus welchem Grund auch immer. Auf jeden Fall kann ich jetzt sagen, ich bin wahrscheinlich der, der raussticht. Weil, ey, schau das Ding an, das ist ja schon geil, ne? Das ist schon geil. Okay, gut, das ist von da. Gehen wir mal rein. Ich bin gespannt, wie das aussieht. Yes. Okay, es fängt schon an mit dem ersten Europapokal, den sie gewonnen haben. Dann da stehen die weiteren. Und das haben sie fünfmal nacheinander geschafft. Boah, ist das doof. Ich habe gesehen, du bekommst eine Autogrammkarte von Luka Modric, wenn du hier Mitglied wirst, also Madridista. Aber da ich das schon habe, gibt es das nicht. Da sehen wir die aktuellere Sieg in der Champions League. Ich frage mich, was haben sie da mit dem Gold gemacht? Sind die behindert? Okay, und das ist ein Prachtstück. Das ist vom letzten Gewinn in 2022. In Paris haben sie es gewonnen, ihr seht es da. Ihr seht es da, da steht es. Welcome to Real Madrid, the best club in the world. Ich glaube, dazu müssen wir nichts mehr sagen. Und da seht ihr das. Das neue Bernabéu aus dem 21. Jahrhundert. Und da haben wir eine kleine Miniatur. Am Anfang, ich meinte, was ist das für eine Blechbüchse? Aber mittlerweile denke ich schon, boah, es sieht schon hure geil aus im Fall, muss ich echt sagen. Und auch wie es präsentiert wird, mit der epischen Musik, so geil. Es ist mega geil. Woo! Oh, wow, das ist schön. Ich hoffe, es geht heute so bei auch so ab. Auch ein wichtiger Spruch. Das Real Madrid Trikot ist weiß. Du kannst es mit Schmutz, Schweiß oder Blut dingseln, aber nie mit Schande. Da seht ihr, wenn der Club gegründet wurde, 1902. Und da haben sie eine wirklich sehr schöne Zeit stehen, was da alles passiert ist. Schön festgehalten. Mit dem Fußball haben sie gespielt. Das war das erste Trikot gewesen. Schuhe. Schon heftig im Fall, ich sag's euch ehrlich. Da sind die ganzen Pokale, die sie gewonnen haben. Das sind schon einige. Da geht es noch weiter und ihr seht, alle machen das Gleiche. Also der Verein ist sowieso voll mit Pokalen, ich sag's euch so, wie es ist. So, das ist das Aktuellere jetzt, das kennen wir, unser Papa. Und wegen ihn, nicht wegen Ronaldo, wegen ihn bin ich Fußballfan geworden. Der erste Match, den ich gesehen habe, war das Halbfinale von Brasilien gegen Frankreich 2006. Und dort habe ich gesagt, boah, was ist das für ein Spieler? Magic. Da, schau, Maestro in Aktion. Yes. Was für eine Kontrolle, schaut mal an, Alter. Maschallah. So, da, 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 da. Das. Boah, oh mein Gott, Alter. Jazz, Alter. Das, schaut, das ist ein Schmuckstück. Oh mein Gott, Alter. Oh mein Gott. Hey, da kann ich mich wirklich nicht satt sehen im Fall. Ich sag's euch so, wie es ist. Da seht ihr es. Real Madrid, der einzige Club, der das bekommen hat. Der beste Club vom Jahrtausend. Und an die Gewinn erinnert mich sehr, sehr gut. Vor allem an 2017. Das war mein Lieblings-Champions League-Final gewesen. Und das ist das Neueste jetzt, hä? Was sie gewonnen haben. Und vielleicht kommt das ja nochmal eins dazu. Das wäre noch sehr geil. Und da sind die ganzen Ballon d'Or mit dem Schaut mal an, das hat nur Real Madrid. Und da haben wir das Schmuckstück, der beste Club aus dem 20. Jahrhundert. Und auf das ist der Verein besonders stolz. Auf die schöne Trophäe hier. Wow. Okay, die Gauner, die wissen ganz genau, wie man Geld macht. Und ich würde dafür so blechen, ich sag's euch. Okay, und da sehen wir das schöne Stadion. Auf der nächstmöglichsten Position. Und da hinten sind die Hardcore-Fans da. Und das ist doch auch eine beachtliche Anzahl von Trophäen, die sie gewonnen haben. Und das hier ist sowieso at the peak. Also ihr müsst nicht nur mit den Handys Bilder machen, gell? Ihr habt die Möglichkeit mit professionellen Kameras dort. Die sind extra Ausstellung. Okay, ich denke, das wäre es vom Bernabeu Tour. Es ist auf jeden Fall sehr geil gewesen. Würde ich euch alle empfehlen. Aber schaut, dass ihr Tickets früh genug holt und nicht bei Booking.com. Das ist das Schlimmste, was ihr machen könnt. Es war eine gute Tour gewesen. Interessant für alle Madrid-Fans. Ein Muss, wie gesagt. Da. Ich habe mir sogar etwas gegönnt. Also ihr seht, es fängt langsam an. Es ist gerade mal 3, he, jetzt. Und da ist jetzt die Ecke, wo man um Tickets feilschen kann. Die fangen da mit 600. 600 ist noch ein bisschen viel. Es heisst, vielleicht mit sau viel Glück hat man die Chance, kurz vor dem Abpfiff Tickets zu bekommen. Ich glaube nicht, dass jeder dort verkauft mit einer guten Absicht. He? Aber es gibt keine andere Möglichkeit, die Tickets zu bekommen. Das ist das Schlimme daran. Aber ja, zuerst mal ab ins Aldi. Ich muss mir etwas holen, bevor ich da irgendetwas in der Bar hole. Aber ich muss aufs Geld achten. Sagt der, der um jeden Preis Real Madrid Tickets bekommen hat jetzt. Aber wir schauen mal, was möglich ist. Was ich brauche, ist unbedingt Water, weil ihr wisst, stay hydrated und Glasse. Glasse wäre auch nicht schlecht, so einzeln. Okay, es bleibt im Wasser, weil vereinzelt haben die nicht. Okay, so langsam füllt sich das. Auch hier jetzt. Aber es sind immer noch Stunden bis zum Abpfiff. Auch hier für Spieler stehen sehr viele Leute an. Mal schauen, wenn die kommen. Ich hoffe im Fall bis zuletzt, im Fall, dass ich irgendwie Tickets bekommen kann. Ich probiere mein Bestes. Hey, schaut mal an. Also jetzt gerade ist es ein Ausnahmezustand. Das ist crazy. Die Schlange geht von bis da hinten. Ich weiss, Kameraführung. 1A gewesen, Alter. Okay, ich bin nicht kein Kameramann, Alter. Alle am Ruhe! Alle am Ruhe! Ja, da sind unsere Helden! Die machen Stimmung! Es sind noch 1,5 Stunden bis zum Matchbeginn. Und ich habe immer noch keine Tickets. Schauen wir mal, ob sich das ändert. Aber es wird mega schwer im Fall. Schaut mal, alles für die Sicherheit. Was das alles braucht. Ich weiss nicht, wie viel Sicherheit es in der Schweiz gibt, aber da ist es heftig im Fall. Hure viel. Schaut mal an, die sind alle parat. Verdammt nochmal, die sind parat. Ich habe eine Idee. Ich frage mal die Leute, was sie denken, wie es ausgehen wird. Result today. Result? 3-0 Madrid. Yeah, 2-0. 2-0 for Real. 2-0 Real? Yeah. Same. 2-0. Result today? 2-1. 2-1. 2-1 for Barcelona, okay. 3-1. 3-1. 3-1 Real. 2-2. 2-2. Yeah. Okay, yeah. 3-1. 3-1. 3-1. 2-1 for Real. 2-0. Puta Barça. 3-0 para nosotros. 2-1. 2-1. And you? 2-0. 2-0. 4-1. 4-1, Madrid. Vini and Bellingham. Ist noch interessant. Mega viele haben gesagt 2-0, 2-1, so etwas. Ich denke auch, dass es eben so etwas wird. Also gezündet wird auch fleissig. Schaut mal an. Es ist krank, was da läuft. Krank. Das ist mein erster Stadionbesuch im Fall. Also wenn es dazu kommt. Es ist ja so geil. So, jetzt stellt sich die Frage, habe ich die Tickets bekommen oder nicht? Hey, ich bin da, Mann! Ich bin da! Ja, jetzt! Jetzt gibt's Ecke für Barca. Da steht immer noch 0-0. Alter, das ist zu einfach gewesen, Alter. Mein Gott. Also das ist echt unnötig gewesen, Alter. Wirklich. Also kommen jetzt. Real sitzt sich fest im Strafraum. Seit dem 1-0 von Barca passiert nicht die Barca. Real ist am Spielen. Komm, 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 komm. Irgendetwas muss jetzt passieren. Schön, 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 schön. Nein. Komm, schön. Das ist einfach gewesen. Das ist zu einfach gewesen, Jungs. Yo. Nein. Crazy, Alter. Es ist so intens, Alter. Ich sag's euch, kein Vergleich vom Fernsehen. Ey, was soll das, Mann? Was soll das? Das ist jetzt eine gute Möglichkeit, um auszugleichen. Müssen sie recht schnell machen. Klatsch, und jetzt. Und! Nein, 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 nein! Oh Gott! Ey, jo, nicht das 2-0! Ey, wenn das 2-0 gestanden wäre, ich wäre durchgefallen, Alter. Ich hätte so bereut, dass ich jetzt so blutet habe. Mein Portemonnaie blutet im Fall. Wisst ihr, wie es blutet? So, Ecke. Schnelle Ecke. Was passiert jetzt denn? Ja, kommt. Aber eins muss man sagen, die Gerade macht so einen guten Job. So eine Stimmungsmacher. Madrid! Madrid! Hey! Kommt, komm! Jetzt! Jetzt! Hey! Scheiße, Mann! Chance eins nach dem anderen. Ey, ihr habt doch Selbstvertrauen! Komm, zeig mal, was du kannst. Komm, Fini. Ja, so. Schön rein. Ja. Oh! Penalty! Es gibt Penalty! Okay. Okay, jetzt ist die Chance. Das müssen sie nutzen. Vinicius gut. Vinicius gut. Que venir a partir del minuto 20. Vine yo la semana pasada. Komm, Brudi. Bro. Hadi. Yeah! Ich liebe dich doch so! Junior! Junior! Wichtig! Jetzt müssen sie nochmal drücken. Ich hoffe, sie verstecken sich nicht da hinten. Sie müssen angreifen. Drücken, Jungs. Ja. Pressen. Pressen nicht gestört, ihr Idioten. Real macht es ein bisschen langsam, ein bisschen gemütlich. Also man merkt, Real hat da viel weniger zu verlieren als Barca. Ja, es ist einfach ruhig jetzt gerade. Ja. Schön, aber schöne Ballstaffette. Okay, jetzt! Oh! Oh! Nein! Schade! Hat es auch stark gemacht, aber okay. Ecke ist immer eine gute Chance. Okay. Schade. Und, okay, zweite Chance. Vielleicht? Mit so viel Coolness, wie sie so spielen, das ist schon crazy im Fall. Da sieht man Erfahrung. Kein Team ist abgezockter als Real gerade. So, die ersten 20 Minuten sind gespielt. Ist der 1-1. Ist auch nicht zu erwarten gewesen. Okay, Barca ist angegriffen. Barcelona greift an. Okay. Hey, mein Herz hat auch vor dem Fernsehen gezittert. Aber da ist es tausendmal schlimmer im Fall. Das Tiefe gehört schon überall. Schön so. Nein! Shit. Hey, es ist viel zu viel für mich, Alter. Hey, was ist da los? Auf der Ecke, Mann. Was sind sie am Diskutieren? Oh, wir sind immer am Diskutieren. Wir hören es, hä? Nur am Beschweren, Alter. Heidi. Ganz Stadion ist am Pfeifen, Alter. Ganz Stadion. Alle am Pfeifen. Wow. Hey, bring den Scheißball raus! Bring den Scheißball raus! Ja! Jetzt renn! Renn, du Grusiger! Nein, Mann! Eins muss man sagen, Lunin macht diese Saison einen sehr, sehr guten Job. Ich hoffe, er bekommt weiter das Vertrauen. Aber an einen fitten Courtois kommt immer noch keiner dran. Aber trotzdem ist er mega stolz für sein Talent. Wir haben unsere beiden Trainer. Da ist Ancelotti und da ist Xavi. Okay. Keine Karte auf Benfica. Scheiße. Das ist doch Musik für Millionen! Oh, shit! Und mir gefällt es gar nicht, wie es jetzt gerade läuft. Nach dem 1-1 hat sich Real so zurückgezogen, die gehen zu fahrlässig an. Sie müssen mal ein bisschen mehr Akzent setzen. Ich weiss, es besteht kein Grund dazu, aber ich wollte einen Sieg sehen, verdammt nochmal. Schön, Ballstaffette besetzt. Schau mal, wie frei das ist, oder? Das müssen wir jetzt ausnutzen. Poirier. Komm. Rodri. Ja, jetzt. Hey, hey. ¿Por qué? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hey, hey, presse, presse, presse. Haben sie aber gut gemacht. Ich würde sagen, haben sie gut rausgespielt. Haben sie wirklich gut rausgespielt, aber jetzt, oh, das ist gefährlich jetzt. Okay, Juni King, Alter. Geile Goalie. Okay, jetzt gerade geht es einfach hin und her. Es ist einfach einmal Real, einmal Barca, einmal Real, einmal Barca. Und wir sind jetzt mit der 37. Minute. Hey! What the fuck? Wow. Ist einfach vorbeigeflogen. Hey, nein, Alter, ich gehe doch ins Loch. Ich muss aber sagen, es ist eigentlich ein guter Platz im Fall. Ich kann mich da echt nicht beschweren. Du siehst da alles, du bekommst das Feeling gut mit. Also, hey. Ja! Hey! Hey, Mann! Das kann's doch nicht sein, ey! Schau, wie regt sich so auf, Alter. Der ist richtig gepisst, Alter. Jetzt aber, kommt! Vamos! Venga, vamos! Zwei dicke Chancen gehabt, Mann! Also in der letzten Minute macht Real das Spiel, das ist sehr schön. Hoffentlich fällt vor der Halbzeit 2-1. Für Real natürlich. Es ist einfach keiner im Strafraum, Alter. Kein Schwein. Jetzt. Schöne Kombination! Jetzt! Nein, ist das lasch gewesen? Schöner Versuch gewesen. Haben sie schön aufgebaut. Schön nach vorne getragen. Irgendwie fehlt die letzte Konsequenz. Alter. Tiempo añadido, 4 minutos. 4 Minuten Nachspielzeit. Jetzt, das will sie machen. Jetzt! Nein! Nein! Hey, das ist so wichtig jetzt vor der Halbzeit, Mann. Kollege, okay, hombre. Ich habe die nächste Chance hinterher. Komm, jetzt bitte. Aber es ist so schwer. Komm. Oh mein Gott! Schade, Alter, schade! Hey, aber schaut euch mal das neue Bernabéu an. Da ist einfach zu, das war vorher nicht zu gewesen. Das ist hier der Banner und so. He? Das da ist neu, der Banner ist neu. Crazy. Okay, scheinbar hat sich jemand verletzt. Ich kenne jetzt gerade nicht wer, aber es sieht gut aus. Ja, nein, so etwas wird es sich timen. Echt schade. Ja. Es ist Halbzeit. Es ist eine interessante Partie. Echt eine interessante Partie mit sehr vielen Wendungen. Schade, dass sich da jemand verletzt hat, aber es verspricht spannend zu werden. Schön, wie sie sich um den Rasen kümmern hier. Das ist Pflege für das majestätische Stadion. Und die Musik ist so heftig. How is the match for you? Good. Good match. What do you think? How Olé! Gracias a Emirates! Do you like this match? Hello. Do you like this match? Do you like this match? No. It's good match. It's good. Good match. Yes, okay. Hey, im Fall die Emirates-Werbung, die spürst du wirklich bis dahin im Fall. Shit. Do you like this match? It's good match. Good match. Bolivia. Muy bien. Okay. Good match. Sí. Good match. Yeah. Good match. Sí. Hey, ich schwöre, die Fans, die sind so geil im Fall. So geil ist sicher im Fall. Okay, da sind sie wieder, hä? Ich bin gespannt, wie es ausgeht. Die zweite Hälfte. Es wird schon mal turbulent da im Fall. Alter! Alter, Mann! Hey, ich komme gar nicht klar im Fall, dass ich da einfach reinhocke. Ich hatte es mir immer gewünscht, weißt du, dass ich mal reinhocke, live, El Clasico anschaue. Jetzt bin ich einfach da klar mit Geld dass er geblüht, aber hey, ihr seht's. Wenn man glaubt, ist alles möglich im Fall. Natürlich wollte ich einen Sieg haben, weißt du, aber auch wenn es nicht dazu kommt oder was etwas anderes passiert, es ist trotzdem eine sehr schöne Erfahrung im Fall. Das ist wirklich ein Highlight von meiner Madrid-Reise. Okay, es ist wieder heiß. Es ist wieder heiß. Okay. Ja! Oh mein Gott, was ist das für was für ein Bruder ist das? Jetzt, das muss ich Torchance geben, das muss jetzt eine Torchance geben. Komm! Nein! Nein, Mann! Alter, jetzt wird's auf der anderen Seite ganz heftig, Alter. Nein, Alter. Nein. Ich stresse mir Eier doch nicht, Alter. Jetzt vielleicht? Will ich jetzt wieder gut machen? Oh mein Gott, was macht der, Alter? Krass ist das nicht. Ich schwöre, er ist der Bro, das ist doch so, Alter. Das hätten sie doch müssen machen. Zwei dicke Chancen gehabt, Mann. Ah, falls ihr euch fragt, wo die Hauptkameras sind. Jetzt! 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 Oh Gott, Mann! Brudi, ich habe kein Wort mehr, Alter. Es ist unglaublich. Ja, 63 Minuten rum. Oh, ich liebe die Stimmung. Madrid! Alter! Alter, was ist das für ein Banana? Yes! Heftig von Lewandowski, ich muss recht sagen. Bellingham. Bring den Ball schön rein! Bring den Ball schön rein! Schön, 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 schön! Jetzt! Oh Gott, Mann! Wegen so etwas, Alter! Immer wegen so etwas! Real macht's gut, muss ich schon sagen, aber es fehlt immer der letzte Pass, es scheitert immer am letzten Pass. Alter, und da geht's auch wieder fix, Alter! Ich wehe! Oh Gott! Alter! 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 Oh mein Gott! Oh mein Gott, Baby! Es ist auf jeden Fall kein langweiliger Match. Es ist immer etwas los, das ist heftig. Alter, ich kann nicht mehr. Se veía. Qué rabia. Se veía que no lo iban a robar. So ein Scheiß. Ich hab's verpennt, beide Goals aufzunehmen. Hey, hey! Entra con el 3, Eder Militao! Komm jetzt! Das ist eine gute Chance jetzt! Oh! Nein, Mann! Ah, das ist Musik in meine Ohren. Das 3-2, macht es zu, Jungs! Macht es zu! Ich könnte es! Wenn es eine Mannschaft kann, dann sind sie ihr! Ja, schön, schön! Und da wird es wieder spannend. Oh! Ja, bitte! Nein, nein, Alter! Sicher nicht! Gündogan macht den Free Kick. Nein, ich kann es nicht verkraften, wenn es. Alter! Nein, nein, nein! Ey. Hau den Ball raus! Nein! Kollege! Ja, Mann! Wichtig, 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 wichtig! Mein Herz ist ein Daueradrenalin, Alter. Ganz in der Pumpe. Es ist gruselig. Jetzt, jetzt, jetzt! Hey, Mann! Das wird die Chance! Das wird die Chance! Oh shit, Alter. Das wird gefährlich. Oh mein Gott, Alter. Ey, ist das gefährlich gewesen. Weg! Weg mit dem Ball! Weg mit dem Ball! Weg mit dem Ball, ihr Idioten, Mann! Junior! Er hat ein sehr gutes Spiel gemacht. Er hat gut gemacht, ja. Verdient Applaus. So, jetzt bin ich gespannt, ob Joselu für die nächsten 10 Minuten etwas rissen kann. Ich bin im Freistoß von Barca, es ist unglaublich. Das sind so Sachen, das muss nicht sein. Oh Gott, oh Gott! Bro, das kannst du doch nicht sehen! Hey! Hey! Knappe Sache! Knappe Sache! So! Komm! Komm, komm, komm! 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 Hey! Jetzt! Yeah! In der 90. Minute! Ja! Wichtig! Wichtig! So schmeckt's! So schmeckt's! Así gana Madrid! Así! Así! Así gana Madrid! Así! Así! Así gana Madrid! Así! Así! Así gana Madrid! Das Stadion explodiert! Das Bernabéu explodiert! Es ist am Explodieren! Schau mal an! Oh! Wichtig! Wichtig! King Looney, ich lieb dich! Nachspielzeit. Okay, es geht gerade weiter. Scheiße, wenn der 3-3 fällt, ich sag's dir. Ich geh ins Loch, Alter. Bitte machen's mir nicht an. Nein! Oh mein Gott! Hey, ich kann nicht mal schreien. Scheiße, Mann, Alter. Ich geh doch ins Loch. Nein, das sind die letzten Minuten! Die letzten Minuten muss das Real aufspielen! Ja! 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 Jawohl! King, Alter, du bist King! Ich liebe dich! Das sind Helden! Das sind Helden! Was ist das für ein Fußballspiel gewesen, hä? 5 Goals, Sieger Real Madrid. Es kann nicht besser sein heute. Das ist so ein perfekter Tag. Der alle da auf Fleck, Alter. Chess. Keiner weiß wo. Crowded as fuck, man. Chess. Es ist einfach lebendig, Mann. So geil. Barca, Puta Barca, hey, hey. Puta Barca, Puta Barca, hey, hey. How was the match? How was the match? Fantastic, incredible! Yes! We win the league and the Champions League and everything. Incredible! Sí. How was the match? Beautiful. Beautiful. Nice. How was the match? Amazing, man. Amazing. Best team, best ever. Yes! Ich zeig's euch gerne nochmal. Owen, Mozzarella Bar. Checkt das aus. Geile Resti. Die Stadt ist mega lebendig, auch jetzt noch. Eine Stunde vorher. Aber jetzt geht es ins Hotel. Ja, ich melde mich zurück aus dem WC. Also es war ein brutaler Match gewesen. Es war ein Aufholjagd gewesen. Eine Remontada vom Feinsten. Und das nur in der 90. Minute entschieden. Heftig. Ihr seht, ich kann gar nicht reden. Diese Woche haben wir Man City rausgehauen und Barca. Das heisst, ich lehne mich aus dem Fenster. Ich sage, Real wird das Jahr oder diese Saison Meister und Champions League Sieger. Trust. Vor allem, wie Vasquez gespielt hat, das vergessen die meisten. Der hat abgeliefert. Und von Bellingham wollte ich es können. Das ist mein Lieblingsspieler jetzt. Was soll ich sagen? Ich bin immer noch überwältigt. Es war so ein heftiges Event gewesen. So ein heftiges Event. Ich habe mich wirklich gefreut. Ich habe mich wirklich wie ein Kind gefreut, dabei zu sein. Es ist für mich eben ein Lebenstraum ist wirklich in Erfüllung gegangen. Auch wenn mein Portemonnaie geblüht hat oder blühtet, es ist auf alle Fälle wert gewesen. Das ist eine perfekte Art, den Urlaub zu beenden. Sehr schöne Art. Top-Woche gewesen. Es ist unglaublich gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Der Klassiker-Vlog. Wenn ihr mich sehen wollt, dann abonniert den Channel, liket und kommentiert, was euch gefallen hat, was ihr sonst noch gesehen wollt. Macht's gut. Peace.